Lokale Protests für und gegen Trump Es gab in meiner Stadt an diesem Wochenende einen Protest. Es gab Trump-Wähler und es gab auch Trump-Gegner. Sehen wir uns die doch an. Zuerst sehen wir die Trump-Wähler. Dein Schalenhut gefallen mir. Die Frau im Hintergrund hat ein Gewehr. Guten Tag zusammen. Ein klassisches Trump-Pinch-Shirt. Sein Hymn ist auf Spanisch. Es sagt, Dios bendiga a nuestro presidente. Es bedeutet, Gott segne unseren Präsidenten. Hier ist dein politisches Zitat von Hillary Clinton. You can put half of Trump supporters into what I call the basket of deplorables. The racist, sexist, homophobic, xenophobic, Islamophobic, you name it. Die Frau auf der Rechtenseite mag auch treiben nicht. Diese Leute sind Trump-Gegner. Das ist eine mexikanische Flagge. Das Schild sagt, nicht unser Präsident. Das linke Schild sagt, behaupten Sie nicht, dass Ihr Rassismus Patriismus ist. Ende. Dein Anders geht nicht fast. Die Frau hat super-IXter. Sie muss ja nicht so einfach Aber er ist alles ganz freie. Oh, okay. Das war's nicht los. Sie ist ein wenig, ja nicht.